Hallo zusammen! Wir machen heute extrem softe Vanillepudding-Schnecken. Die sind extrem weich. Ihr müsst die unbedingt mal ausprobieren. Ich persönlich kann mich nie beherrschen und muss direkt mehrere essen. Ich zeige euch jetzt direkt mal hier meinen Hefeteig. Der ist sehr pflegeleicht, den liebe ich. Den könnt ihr entweder mit den sauberen Händen verkneten oder ihr nehmt einfach die Küchenmaschine, so mache ich es heute. Ich habe jetzt hier zuallererst lauwarme Milch. Die sollte nicht wärmer als ungefähr 38 Grad sein. Also wirklich nur ganz leicht, zum Beispiel in der Mikrowelle erwärmen, ist mal gut für die Hefe. Die gebe ich jetzt direkt hier rein. Dazu kommt frische Hefe. Ihr dürft auch gerne Trockenhefe benutzen. Das schreibe ich euch genauso wie alle ganz genauen Mengenangaben. Aber unten in die Infobox gebe ich noch mit dazu. Und dann kommen noch Zucker und Vanilleextrakt hinzu und das Ganze wird dann einmal kurz verrührt. Jetzt kommt geschmolzene Butter dazu, die habe ich vorab in der Mikrowelle geschmolzen und die Eier. Bei den Eiern ist es so, dass ich mir ein Eigelb beiseite lege, weil ich das gleich zum Bestreichen brauche und das Eiweiß braucht ihr nicht wegschmeißen, das kommt einfach mit in den Teig. Als nächstes fehlt ja nur noch Mehl und da mache ich es so, das kommt natürlich auch auf die Größe der Eier an, wie viel Mehl ihr letztendlich braucht. Mal brauche ich 480, mal 500 Gramm. Ich mache es so, ich gebe jetzt erstmal ca. 400 Gramm da rein und die letzten, die letzten 100 Gramm gebe ich dann immer Schluck für Schluck, hätte ich jetzt was gesagt, so portionsweise, stückchenweise rein und lasst das Ganze dann schon mal ganz langsam verkneten. Das dauert so 3-4 Minuten. Wenn ihr mögt, könnt ihr später mit den Händen weiter kneten, um ein Gefühl dafür zu bekommen. Aber alles in allem ist es ein wirklich sehr einfach herzustellender Hefeteig. So, der Teig sieht gut aus, der ist sehr geschmeidig und der darf nicht mehr an den Händen kleben. Ihr dürft aber auch nicht zu viel Mehl dazugeben, wirklich nur so, ich muss euch das mal von nahen zeigen, damit es bei euch auch perfekt gelingt. Also wenn ihr den so anfasst, dann dürft ihr an den Händen nichts mehr kleben haben. So, jetzt rolle ich den, oder ich forme den zu einer Kugel, besser gesagt, deckt den ab und lasse ihn dann eine Stunde gehen. Falls ihr noch ein bisschen Öl oder Backtrennspray habt, dann macht das gerne noch mit da rein und auf die Oberfläche, dann kann das nämlich auch nicht austrocknen. Während unser Hefeteig jetzt geht, übrigens ein kleiner Tipp, gerade jetzt hier in der offenen Küche, ich habe es nämlich am Anfang, als wir hier eingezogen sind, gemerkt, ein Hefeteig hat es wirklich gerne warm und kuschelig, aber auch nicht zu heiß, also so 30 Grad oder einfach auf Zimmertemperatur oder im geschlossenen Backofen ist es auch in Ordnung, aber Hefeteig mag keinen Durchzug, sonst fällt er nämlich in sich zusammen, gerade bei Personen mit einer offenen Küche zum Beispiel oder wenn das Fenster offen steht. Einfach nur ein Quick-Tipp am Rande. Jetzt machen wir in der Zwischenzeit schon mal den leckeren Vanillepudding. Der ist auch super easy. Ich nehme hier diesen Vanillepuddingpulver fertig aus der Tüte, füge da aber noch extra Vanilleextrakt hinzu und verrühre das jetzt zuallererst mal mit Milch und Zucker und dann lassen wir das unter ständigem Rühren aufkochen. Und falls ihr es nicht gemerkt habt, dieses Video ist in Zusammenarbeit mit dem sympathischsten Supermarkt in ganz Deutschland entstanden, nämlich mit Kaufland. Jetzt fehlt noch ein Daumen nach oben. Sobald euer Pudding dann aufkocht, dickt er auch schon ein. Ihr könnt ihn dann direkt vom Herd nehmen, in eine Schüssel geben und direkt an der Oberfläche mit Frischhaltefolie abdecken, damit er keine Haut zieht. Auch das lassen wir kurz abkühlen. Jetzt ist in der Zwischenzeit auch die Ruhzeit von meinem Hefeteig vergangen und der ist richtig schön aufgegangen. Perfekt.
Man sieht die Vanillestückchen sogar im Teig. Das sieht so gut aus. Ich werde jetzt die Arbeitsfläche ganz, ganz leicht bemehlen. Eigentlich muss man das schon fast gar nicht, aber sicher ist sicher. Und dann rollen wir ihn rechteckig aus. Ich bin voll stolz drauf. Sieht hübsch aus. Hamza, soll ich einmal? Richtige Bodenkugel. Soll ich? So, den Vanillepudding ganz kurz für 10 Sekunden mit einem Schneebesen durchrühren und dann auf dem Hefeteig verteilen. Den Pudding habe ich jetzt verteilt und ihr dürft gerne vorne 1,5 bis 2 cm Platz lassen, denn beim Aufrollen drückt ihr den Pudding jetzt automatisch nach vorne. Und jetzt rollt ihr von unten nach oben ganz vorsichtig und langsam auf. Ich schreibe euch in die Infobox noch die Maße hier von meinem Hefeteig. Das sind ungefähr 45 x 36 cm. Ich habe die Schnecken so ungefähr 2,5 cm dick abgeschnitten. Macht das schön langsam. Hauptsache, sie gehen euch nicht kaputt. Ich muss sagen, ich habe mir jetzt zu Hilfe diese Hebepalette genommen, weil die sind schon extrem weich, selbst beim Durchschneiden. Aber vertraut mir, das ist genau richtig so. Ich habe jetzt 3 Bleche rausbekommen und immer mit Abstand draufgelegt. Also pro Blech 5 Schnecken. Und ja, dann werden sie im Ofen nämlich noch ein bisschen aufgehen. Jetzt haben wir uns ja anfangs noch das Eigelb zur Seite gelegt. Da habe ich jetzt noch einen Schluck Milch reingegeben. Das ist optional. Könntet ihr jetzt auch Wasser nehmen zum Beispiel. Und verquirle das. Und jetzt bestreiche ich die noch, vor allem auch an den Seiten, ein bisschen an der Oberfläche, damit sie auch nach dem Backen richtig hübsch aussehen. Jetzt werden die Puddingschnecken gebacken im vorgeheizten Backofen bei 180 Grad Ober- und Unterhitze für maximal 24 Minuten. Und so sehen sie jetzt bei mir aus. Sind schon runtergekühlt. Und ich würde dazu jetzt einfach noch ein Cream Cheese Frosting machen mit Vanille, weil wir nicht schon genug Vanille haben. Aber wenn, dann soll dieses Rezept richtig Vanille Overload sein. Ja, auf jeden Fall nehme ich dafür ganz einfach Doppelrahm-Frischkäse, ein bisschen Puderzucker für die Süße, Vanilleextrakt und Milch, verrühre das und dann sind wir fertig. Du hast das Wort. Ach, ich habe das Wort? Ja. Probieren wir mal diese leckeren Schnecken. Die Schnecken. Schnecke, ich will einen schönen Schnecke haben. Ich habe die schön hier drauf. Also, ganz kurz. Ihr habt in der letzten Szene gesehen, wie ich das Frosting gemacht habe. Hast du noch einen etwas wärmer? Der ist warm, der ist warm. Hauptsache alles mal anquatschen. Ja. Ganz kurz zu dem Cream Cheese Frosting. Jetzt habt ihr euch bestimmt gedacht, ich mache das so drüber. Falsch gedacht. Hamza, du darfst einfach reindippen. Ich wollte es aber gerne ohne probieren. Ja, okay, alles klar, okay. Den Geschmack Einmal ohne und dann mit. Ja. Okay. Ich habe gerade schon eingegessen, ich habe es nicht ausgehalten. Richtig weich, ne? Kindheit. Echt? Das ist Kindheit. Vor ein paar Jahren noch, als ich mit der Bahn gefahren bin. Ja, immer Da beim war ich Bäcker öfters mal geholt. beim Bäcker und hab mir, ich liebe ja so ganzen Pudding alles. Und das schmeckt echt richtig geil. Also lange nicht mehr solche Pudding-Plunder-Teilchen gegessen. Puddingschnecken. Ja, das letzte Mal war halt immer, wenn ich unterwegs war. Und das ist so, boah, das ist einfach... Zeig doch mal von innen. Man sieht das auch an diesen Bläschen, an diesen, das sieht, also kannst du das mal so nah ranhalten. Das ist richtig fluffig. Oh.
Richtig geil. Okay, jetzt darfst du auch Du nochmal hier meinst diese rein. Punkte hier drin, also Diese Poren. die Poren. Soll ich mal da reingehen? Ja. Ihr könnt das so ähnlich... Das ist heftig, Kiki. So ähnlich wie beim Zimtbrot, beim Cinnamon Bread, einfach reindippen. Ist das nicht dieses Cinnamon Bread von dieser Pizzaladen da? Auch gut, ne? Ist auch lecker, ne? Mit und Boah. ohne, beides lecker. Ich finde, das ist nochmal so i-Tüpfelchen. Theoretisch auch die Füllung weglassen und nur das essen, also mit dem Brot. Ja, weil der Teig, Teig. also das ist mein neuer Lieblingshefeteig. Der ist durch Zufall entstanden, so die Maßangaben, also Hefeteig ist fast immer gleich. Aber da habe ich mir gedacht, ich packe nochmal ein Eiweiß mit in den Teig. Ich glaube, dass das nochmal den feinen Unterschied gemacht hat. Mit der flüssigen Butter statt Öl. Richtig, richtig gut. Also wie gesagt, ich schreibe euch alles ganz genau unten in die Videobeschreibung. Macht es unbedingt nach und hinterlasst diesem Video Leute, ich bin gerade haben sie es schon. ich bin gerade im Himmel. Also hinterlasst ein Däumchen nach oben und ein kostenloses Abo, wenn ihr das nicht schon längst getan habt. Und dann schreibt uns rein, was wir als nächstes wie vom Bäcker nachmachen soln. Du kannst jeden Tag das machen. Ja, also bis zum nächsten Video. Tschüss, eure Kiki und der Hamza. Sorry, ich kann nicht reden, ich bin einfach voll. Peace and out. Ist echt richtig lecker, ne? Also eines der Guck mal, diese besten. kleinen Pünktchen, diese Vanillepünktchen. Ui, ui, ui. Ui, Kleine süße Ihr kleinen Pünktchen. Süßen.